Veero. Shulk. She's... Get it together, Shulk. We ain't got time to be hanging around here. I don't know what's happened to her, but that was Fiora. No doubt about it. You know what that means? She ain't dead. We gotta get her back. Get her back. Right. We've come too far to give up now. Then we'll go to Mechonis and find Fiora. Just beyond there lies Sword Valley. The Mechon flew in the direction of Galahad Fortress. Fiora may be there. Will you pursue, Shulk? Yes. We will get Fiora back. Okay. Da ist einiges im letzten Part passiert. Das war... Okay, hier ist wahrscheinlich das Schwertteil. Das war alles sehr interessant. Gehe vom Berg. Okay, alles klar. Aber wie gesagt, das mit Mumk habe ich halt gedacht. Ich wusste halt bloß, ich halt den Namen von den Typen. Aber das ist ja der vom Anfang gewesen, den wir schon damals zu Beginn des Spiels mit Dabei gesehen haben und so. Und ja, das ist ziemlich krass auf jeden Fall. Ich bin echt gespannt, wie es weitergeht. Wenn wir jetzt zum Schwerttal kommen. Vor allem, wie es da aussehen wird. Bionis Daumen. Aha. So, wir haben es gleich. Hier liegt einiges an Stein rum. Okay, die Musik hier ist interessant. Jetzt kommt schon eine Cutscene, ja, okay. Oh, what the... Is all that big sword? Oh, if he's, then ouchie ouch. The sword of the Mechonis. The entire valley below. The whole thing is its sword. Something seems... unnatural. What do you mean? Look. That flowing light. From the way it glows, it has to be ether. But it looks like it's being... drawn in by something. By the fortress. It should just be up ahead. Father once told me that the Mechonis absorbs the ether of the Bionis and uses it for sustenance. So the Mechonis feeds off ether? Then undoubtedly the ether serves as the Mekon's energy source as well. Okay. Das ist sehr interessant. Gut. Das ist sehr interessant. Ich mag die Musik ja, die klingt sehr episch irgendwie. Ich bin gespannt, wie weit wir vom Finale entfernt sind. Ob wir uns jetzt langsam nähern oder ob noch einiges kommt oder... Ich bin echt gespannt, aber es macht halt so langsam aber sicher Finalstimmung. So langsam aber sicher. Ich meine, wenn wir jetzt schon zu Mechonis kommen, das wird interessant auf jeden Fall. Guck mal, das ist rot, nicht mehr blau wie davor immer die Anzeigen, sag ich mal. Jetzt sind wir auf Mechonis scheinbar. It looks so big, even from this distance. The fortress must be enormous. Galahad Fortress. The frontline base of the Mechon. The Mechon that attack Bionis must all come from here. Then... there's a high probability that he's there. The golden Mechon that took Fiora. We're about to enter the Mechon stronghold. If there's anyone who wants to turn back now... Shulk, friend should no split up. No leave friend behind. Ricky's scared, but Ricky won't go too. Ricky... He's right. Okay, let's go. Yes. Okay. Oh, direkt gleich nächste Cutscene oder was, wenn wir jetzt nach hier unten gehen.
Sieht ja auch schon cool aus, finde ich. Ja. Nicht, dass wir jetzt auch noch den ganzen Mechonis erkunden würden. Das wäre voll interessant eigentlich. Aber dann wäre das Spiel noch viel länger. Als es so schon ist. What's that? A supply convoy. It would be most unwise to proceed without restocking our supplies. You arranged this for us. Hey, it's... Dixon! Looks like you lot have been having fun without me. Heard you took care of that faced Mechon. What are you doing here? I got wind of some allied force coming together a few days back. I stepped up as the representative of the Homs. Then a little birdie told me you lot were heading for Galahad Fortress. So I thought I'd drop by and say hello. I've got a whole stack of new equipment. Want some? Yeah! I was hoping for some new stuff. Hold it, Ryan. You know it's gonna cost you. You cheap old man. Okay, das wird spannend. Ja, gut. Also ich hätte jetzt nichts dagegen, wenn das Let's Play noch länger gehen würde, weil ich das Spiel echt gern mag. Aber die Sache ist einfach so. Ich habe schon genug mega lange Let's Plays auf dem Kanal momentan. Dragon Quest wird noch ziemlich lange gehen auf jeden Fall. Und auch, Breath of the Wild wird mega lang auf jeden Fall. Das ist, glaube ich, mehr als klar, weil Breath of the Wild, Gott. Ja, ich kann mir nichts kaufen, sehr schön. Einfach alles so teuer. Genial. Das wäre auch schlechter. Das wäre jetzt auch schlechter. Liegt wohl auch vor allem... Das ist ja alles irgendwie ein bisschen schlechter, kann das sein? Okay. Das kann ich mir sogar kaufen. Nee, kann ich nicht, aber ich meine, das würde Sinn machen, das zu kaufen. Ach Mann, oh, ich will mir den ganzen Saft kaufen. Hier kann ich was kaufen. Das macht Sinn für Ricky. Und für Dunban und für... Kann ich was... Nee, ich kann es einmal kaufen. Das ist jetzt doof. Dann kaufe ich das hier einmal. So. Ich brauche halt wirklich wieder ein bisschen Geld am besten so. Okay. Dann gucke ich mal wegen der Ausrüstung. Ich habe wahrscheinlich wieder einiges auch an Stuff zu bekommen. Ich nehme dann kurz mal raus und gucke, ob die besser wäre. Nein, definitiv nicht. Definitiv nicht. Das war Stärke 2. Jetzt die Frage, wo ist der? Da. So. Oh, ich bin so... Ich wollte auf R drücken, um zu wechseln. Ach, ich muss ja nach... Hier, so. Giftschutz kann ich ja rauspacken. Und die dann... vielleicht ist der auch besser. Ich glaube, ich nehme den hier sogar. Ich weiß es nicht, ob das jetzt so klug wäre. Welchen hattest du gerade? Das war Giftschutz, oder? Wo ist ein Giftschutz? Da. Nee. Wo ist Giftschutz? Hier. Nee, Fallschutz. Ach, hier. Ah, der ist blau. Ich dachte, der wäre grün. Weil mit Gift assoziiere ich irgendwie immer grün. Oh, guck mal, der ist ganz cool scheinbar. Ja, das kriegst du einfach mal. Da kann ich die hier auch noch einen reinpacken. Und zwar... Komm, ich gebe dir Kampfesmut am besten irgendwie oder so. Keine Ahnung. Habe ich hier noch was Neues für dich bei einer Noppernkappe? Eventuell. Nicht wirklich. Die wäre ganz cool. Habe ich hier was Neues für Melia?
Das besser wäre irgendwie. Scheinbar ja nicht. Ja, egal, ich lasse das erstmal mit denen ausrüsten. Kann ich auch alles ohne euch machen. Was ich noch machen möchte, ist bei den Techniken, nicht bei den Techniken gucken. Aber da kann ich auch ein bisschen was aufrüsten, falls ich Punkte habe. Ja, bei Schulk geht halt schlecht. Da brauche ich die ganzen Bücher. Kann ich bei euch überall was aufrüsten? Ja, bei dir kann ich was aufrüsten. Nicht ausrüsten. So. Und da auch. Holper die Stolper. Wundervoll. Mach Sitz. Okay. Ich gehe einfach mal die Punkte raus. Ich hab sie ja. Oh Gott, das ist viel. Das klingt ganz cool eigentlich. Ich meine, er schläfert die Feinde ein. Das könnte hilfreich sein. Was kann ich dafür rauspacken? Dann pack ich das hier raus, würde ich sagen. Oh, aber die habe ich auch fast gar nichts, was ich irgendwie aufrüsten kann. Das ist auch interessant. Oh, das hätte ich aufrüsten sollen. So, bei dir irgendwas? Ich brauche halt wirklich die ganzen... Oh, ich habe neue Attacken. Ich brauche halt wirklich die ganzen Bücher und so, aber... Die Sache ist halt... Ich wüsste jetzt auch gar nicht, wo ich die alle bekommen soll. Und ich weiß auch nicht, wie ich das ganze Geld bekommen soll. Ich habe keine Lust, die ganzen Nebenquests zu machen. Das ist einfach... so dumm irgendwie. Ja, es geht mir so ein bisschen auf den Sack, ehrlich gesagt, dass man durch die ganzen normalen Kämpfe kein Geld bekommt. Ich meine, es ist in jedem JRPG eigentlich, nicht jeden, aber in vielen JRPGs so, dass man Geld bekommt durch die Kämpfe. Und hier ist einfach nicht so. Das geht mir so auf den Sack so ein bisschen. Das ist doch dumm. Weil, da macht man ja irgendwie die Kämpfe halt so ein bisschen umsonst. Außer halt für Missionen oder so, aber... Es ist so doof irgendwie. Es ist doof gelöst, finde ich. Oh, eine neue Attacke. Mehrere Feinde schadet der. Okay, das klingt ganz cool eigentlich. Was packe ich denn raus dafür? Das hier würde ich sagen. Ja, es ist auch eine Attacke, die mehrere Feinde angreift, aber es hat halt nicht so viel Schaden. Lariat hat deutlich mehr Schaden auf jeden Fall, deswegen passt das, denke ich mal. Bei dir kann ich einiges aufrüsten. Sehr schön. Das ist doch eine gute Sache auf jeden Fall. Bei der habe ich auch viele Attacken drin, deswegen passt das, denke ich mal. So. Und das war's auch. Sehr schön. Ich würde eigentlich bei den Talentbäumen gucken, ob da jetzt noch irgendwas gemacht werden muss. Du lernst noch, du bist auch fast fertig, du lernst auch noch und du lernst noch und du lernst auch noch. Sehr schön. Und du lernst auch noch. Ja, okay. Gut. So, dann Ben. Wenn du bereit bist, erzähl mir alles, was bisher passiert ist. Da scheint dir eine ganze Menge geschehen zu sein. Ja, hör zu, Dixon. Veero? You mean Dunban's sister? Yes. So that's why you're all looking so down. I can't believe they're sticking Homs into those faced Mechon. Looks like they weren't just eating us. They made Mumkar into one. He was the one who attacked Colony 9. Oh, and there was me thinking he snuffed it in that battle. Aren't you surprised? That he attacked Colony 9? I don't know what drives those Mechon. I've given up trying to figure them out. It don't surprise me one bit. Still, Mumkar as well, eh? Things are getting interesting. Sorry? Oh, nothing. It is time for us to return. I would like to continue providing assistance, but my help is required in assembling Homs for the Allied force. There are also my duties as seer to consider. Then I'll be off too. You lot should be alright getting Fiora back. In the meantime, we'll be getting ready for battle. Thanks for coming this far. We'll be fine. We can handle ourselves.
Galahad Fortress is a key position for the Mechon. You can't just rush in, all guns blazing. Agreed. We will infiltrate via the ether inlets. If I'm right and the Mechon do feed off ether, then we're sure to find some form of influx channel. Our objective is to reach one of those channels. Don't go dying on me, Shulk. I won't. You take care as well. Cheers. Looks like it's just us. Right. We head for the hilt of the sword. Galahad Fortress. Okay. One year on. Now, at last, we will seize our destiny. Isn't that right, Shulk? So another has appeared with the ability to wield the Monado. But why would Zanza release the Monado? He surely knows it would become a double-edged sword. Yet he relinquishes it to that mere child. And a face escaped my control and acted alone. Now that the Monado has been freed, it appears the usefulness of the faces has come to an end. Although, perhaps there are still things to be learnt from having them challenge the boy. Okay. Interessant. Die Musik gerade am Ende mit der Cutscene, wo auch Dixon da war, hat mich mega an Final Fantasy VII erinnert. Egal. Ja. Ich würde sagen, war es da schon für den Part? Ich weiß es nicht genau. Ich habe jetzt nicht so viel Zeit, deswegen, das ist so die Sache, aber ich würde eigentlich voll gern wissen, wie es weitergeht. Ich sehe echt gerade sehr spannend. Vor allem, was meinte gerade der Mechon-Typi mit zweischneidiges Schwert? Das ist noch sehr interessant auf jeden Fall. Ein zweischneidiges Schwert. Das wird bestimmt noch erklärt. Wenn nicht, dann wäre es ziemlich seltsam und schade. Ich liege überall Mechons rum, kann das sein? Gut. Ich bin echt gespannt, wie das alles noch aufgelöst wird. Und ich bin auch gespannt, wie lange das Spiel jetzt noch ist. Ob wir jetzt schon langsam Richtung Finale gehen oder noch was kommt oder so. Festung Get. Okay, also es ist noch nicht Festung Galahad. Galahad meine ich. Galahad. Okay, hier ist ein sehr großes Tor, wie es mir scheint. Aber jetzt ist ja ein Schnellreisepunkt. Das ist wundervoll. Ja gut. Ich höre wirklich langsam sagen... Oh, was ist das denn da? Okay, da gucken wir uns das jetzt noch an. Okay. Ah, okay. Wahrscheinlich müssen wir uns dafür den Zugriff irgendwie jetzt holen. In dem nächsten Part, nicht in den nächsten Part. Ich kann schon kein Deutsch mehr. Na gut. Festung geht's. Ja. Dann gucken wir uns diese Festung im nächsten Part an, würde ich sagen. Ich bin sehr gespannt. Ich bin echt richtig gespannt. Und damit würde ich sagen, war es für diesen Part. Ich will noch kurz die Items einsammeln. Das wird mir erlauben, nicht glauben. So, mehr scheint ja nicht zu sein. Ich will mich ständig verabschieden, aber ich habe ja noch irgendwas zu gucken. Was ist das denn hier? Ach so. Ah, okay, jetzt habe ich es schon eingeschaltet. Okay, das ist klar.
Alles klar. Aber gut. Jetzt würde ich aber sagen... Moment, hier hinten... Ist hier hinten jetzt nur ein Bonusweg quasi? Wenn ja, dann will ich die erstmal schnell erkunden und... Das ist noch meckern. 45. Gott, das wird spannend im nächsten Part alles. Das wird sehr spannend. Oh Gott, ich bin gleich... Okay! Gut, ich muss scheinbar ein bisschen leveln für den nächsten Part, weil Level 45 ist ein bisschen hoch auf jeden Fall. Ach Mann, jetzt fängt das Levelzeug wieder an. Naja. Wisst ihr was? Diesen Kampf will ich jetzt noch probieren. Diesen Kampf will ich jetzt noch probieren. Ich greife auch einfach schon an, dass ich voll den Angriffsvorteil habe, sozusagen. So. Das wird auch nicht passieren, schade, bin mir ziemlich sicher. So, erstmal das hier schnell. So. Gut. Also wenn das jetzt hier nichts wird, der Kampf, dann mache ich halt wirklich erstmal ein bisschen Level bis zum nächsten Part. Weil dann wird es auch nichts im nächsten Part, wenn ich jetzt noch ein paar Mal probieren würde. Wenn jetzt gerade nichts wird. Sprintattacke, oh Gott. Das wird weh, aber sie überlebt es auf jeden Fall. So. Achso, das wollte ich eigentlich gar nicht. Ich wollte mir das aufsparen für die Gruppenleiste, aber gut, dann halt nicht. Ja, das habe ich jetzt gedacht. Und noch voll. Hä? Wie? Okay, ich muss sowas von leveln. Och Mann, das ist doch dumm. Gut, ich level bis zum nächsten Part ein bisschen. Bis dann und ciao. Euer Veero. Tschüss.